Goodbye Susan Sideropoulos Ich kann mich nicht in ein Buch flüchten. Wo sollte ich es aufbewahren? Ich stehe hier wie einst in den Kreißsaal getropft, mit üppigen Schamhaaren und der Narbe, die sich über meine linke Hüfte zieht. Herrisch zerre ich an meinen Füßen, doch sie weigern sich, das Eis zu verlassen. Fickt euch Füße. Die Zähne sind ohnehin Sturz besoffen. Blau, blau, blau. Gänsekörper. Die Kälte macht keinen Halt vor meiner Scham. Ingeniert schmiegt sich das kleine Luder an meinen Gliedmaßen, ummantelt mich und spendet doch keine Wärme. In mir spüre ich meine Organe rebellieren. Lange machen die das nicht mehr mit. Es braucht wohl ein Wunder. Jemand zieht den Reißverschluss des Nimbus-Stratus auf. Zaghaft tastet sich ein gelbes Licht durch die Wolle. Meter für Meter schält es sich aus seinem Gefängnis und taucht den Seen grelles Licht. Meine Nasenspitze fängt Feuer. Mein Torso funkelt golden. Ich blicke ihn ungläubig an und lache mich halbtot über die monströse Christbaumkugel, die unter meinem Hals prangt. Ich bin butterweich, will meine Füße endlich von der Eisdecke lösen, zur Autobahn starksten und den Daumen Richtung Zuhause ausstrecken. Doch ich bewege mich nicht von der Stelle. Ich stecke fest. Jetzt erst recht. Scheiße fühlt sich das geil an. Ich glühe wie das Fegefeuer. Irgendjemand schüttet beständig Kerosin in mich. Flughafen im Bauch. An den Fersen spüre ich Nässe. Erst ein Wassertropfen, dann sind es zwei, dann drei. Wie die Zahlenkolonnen eben angeordnet sind. Das schüchterne Knacken, das die Szenerie untermalt hat, ist plötzlich unerhört laut, brüllt mir ins Ohr und Ich kann mich bewegen. Flucht. Meine Füße rutschen haltlos umher. Fall nicht über das Tigerfell. Dämlicher Sitcom-Lacher. Ho, ho, ho. Natürlich falle ich. Natürlich bricht das Eis und ich versinke im klirrenden Blau, das mir das Hirn aus den Gehörgängen presst. Ein Karpfen schwimmt an meinem Schädel vorbei, betrachtet meinen verdutzten Gesichtsausdruck und grinst gehässig.